Den wollen Sie keinesfalls im Urlaub sehen. Sie beginnen jetzt. Dalli, Dalli. Die Mutter. Mikrofon. Vater. Manager. Mein Bruder. Und der neueste Song? Haben Sie schon wieder was Neues geschrieben? Ja, da ist einer, der hat den Berliner Vornamen zum Titel und heißt Atze Lehmann. Geschichte von einem Berliner Freund. Letztlich sah ich ein Stück, da waren Sie eine Alkoholikerin. Trinken Sie gern? Nein, ich bin also sozusagen der geborene Anti-Alkoholiker. Und deswegen, als ich diese Rolle bekam, da dachte ich, Mensch, wie machst du das? Aber andererseits, wenn ich mal das Gretchen spiele, kann ich mich ja auch nicht schwängern lassen. Also ich, irgendwie ja. Muss das... Wenn jemand auf der Straße ruft, Maria, schauen Sie sich da um. Nein. Nicht? Es ist nicht die fünfte, es ist die neunte. Es ist eine schwarze Komödie, ein Drei-Personen-Stück. Und Sie sind dann die neunte? Nein, ich bin die Einzige. Da. Ach, Sie sind die Einzige. Aber es wird viel interessieren, mit wie vielen Jahren haben Sie einen Führerschein gemacht? Und gleich im ersten Moment, das war mit 18. Mit der Polizei kommen Sie gut aus? Sehr gut, weil ich fahre immer sehr diszipliniert und sehr vorsichtig, um ja keine Konflikte zu haben. Haben Sie das auch? Ich hab das nicht, ich mach das immer so, Freischnauze. Freischnauze. Ja, ja. Gunter Gabriel hat viele Songs geschrieben. Ein Titel ist jetzt sogar Spitzenreiter. Ja, wenn du denkst, dann denkst du nur, du denkst. Du, ja, ja. Ihre Nachbarn haben viel über Sie getratscht. Und Sie haben es jetzt erfahren. Was redet man oder was sagt man Ihnen denn nach? Gunter beginnt, 15 Sekunden. Dalli, Dalli. Arbeite nicht. Ich singe zu laut. Schläf zu lange. Ich spiele zu laut Gitarre. Trink zu viel Bier. Ich bin nachts zu lange auf. Trink zu wenig Bier. Es ist zu laut im Hausgang. Trink zu viel Whisky. Ich trinke zu viel Milch. Hat zu viel Freundin. Ich bin zu oft im Fernsehen. Ist zu laut dabei. Man hört mich zu oft im Rundfunk. Die nichts wissen und wissen, dass sie nichts wissen, sind mir lieber als die, die nichts wissen und nicht wissen, dass sie nichts wissen. Ja, angefangen, Sie waren Betonbauer. Ja, ja, ich habe da reichlich Beton gebaut in Hamburg. Wo? Ja, beim Elbtunnel habe ich ein bisschen mitgemischt und... Den Beton gemischt. Schwimmoper, ja, ja. Alles Gute, bis zum nächsten Mal, sagt für alle Kandidaten Hans Rosenthal.